Hallo Tim Bulander von den dünnen Gelenken hier 19.3 in the making 10 Kilo die eine 1,5 die andere Scheibe 20 Kilo Bar, andere Seite ebenso 10 Kilo und 1,5 naja Tim Bulander wenn ich nicht schon gesagt habe 21.3 Kilo 21.5 Kilo 21.5 Kilo 21.3 Kilo 23.5 Kilo 23.5 Kilo 22.5 Kilo 22.5 Kilo Das war's. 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 Das war's.